. . . . . . . Du musst dich jetzt aufs Leben konzentrieren. Ohne Hund kannst du umreisen, ausschlafen. Mach was du willst, du Buhl. Hehehehe. Seit der Mutter gestorben ist die Funkstille. Sie fehlt mir. Der braucht dich jetzt. Ich bin froh, dass er dich hat, Willi. Danke. Willi, da hinten steht man vor allem. Im Altersheimen ist er gut versorgt. Das hätte er doch nie gewählt. Ich sage ihm ja Residenz. Klingt doch etwas besser. Wie du heisst, ist es auch schon wieder? Hans, ich bleibe nur für ein paar Tage hier. Herr Hilfiger. Irgendwann macht's bang, tut doch alles weh und fertig. Solange man es noch selber in der Hand hat, kann man ja die nächste Ausfahrt nehmen. Das nächste Stück ist für meinen besten Freund, der viel stärker ist als er meint. Hans, für dich. Was war zuerst? Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh. Mein Gott. Ich bin froh.